Wir sind hier im Grenzmuseum Schifflersgrund, einem Erinnerungsort mit Museum an der innerdeutschen Grenze der ehemaligen. Ja, hier hat sich was entwickelt, ist was gewachsen, was ganz verschiedene Formen hat. Wir haben einen ursprünglichen historischen Ort, authentischen Ort, sagen wir heute. Besteht aus dem Turm, dem Kolonnenweg und dem längsten erhaltenen Teilstück des vorderen Grenzzauns. Wahrscheinlich das längste erhaltene Teilstück europaweit. Und hier hat ein Verein 1990 dafür gesorgt, dass der Grenzzaun nicht abgebaut wurde, weil aufgrund eines tödlichen Fluchtfalls hier direkt vor Ort die Menschen gesagt haben, es ist wichtig, hier eine Erinnerungsstätte zu schaffen. Das war so der Beginn. Sehr wichtig ist, dass den Menschen klar ist, auch den Leuten, die bei uns im Familienzentrum angegliedert sind, was ist Demokratie, wofür brauche ich das, wie kann ich mich einbringen und dass Demokratie ein Weg ist, sich als einzelner Mensch einbringen zu können. Das müssen Menschen und Kinder und Jugendliche erst mal lernen. Also was ich schon den Eindruck habe, dass praktisch ein politischer Wille da ist, auch außerschulische politische Bildung zu stärken. Wobei das natürlich extrem durch diese Projektarbeit beschränkt wird und das ist, kennen wir alle, furchtbar nervig, viel Verwaltungsaufwand, kein Personal, keine langfristige Sicherheit. Demokratiefördergesetz gescheitert. Ja, also wenn es dann am Samstag zu den Politikern geht, finde ich, das ist extrem wichtig, dass man endlich mal eine Stabilität reinkriegt in diese außerschulische politische Bildung. Beim ganzen Thema Demokratie, finde ich, fehlt irgendwie ein ganzheitliches Konzept. Es gibt x Institutionen, das sehen wir ja hier, alle sind mit dem Bereich irgendwie mehr oder weniger beschäftigt, aber so als großes Ganzes und das mal die Puzzleteile irgendwie zusammenzusetzen, das fehlt. Das ist ja auch sehr bezeichnend für unsere Gesellschaft, wie wir heutzutage mit dem Thema Migration und Flucht umgehen. Und ich finde, das kann man gar nicht an den Rand drängen, sondern das ist eigentlich ein Kernpunkt. Und also da fehlen genauso wie bei dem Bereich auch Regelungen, einheitliche Regelungen fehlen da auch Regelungen und vor allen Dingen fehlt ja ein ganz klares Bekenntnis zu den Menschenrechten, ne, was Kernelement der Demokratie ist. Wir brauchen mehr solche Veranstaltungen wie die hier. Also ich merke die Energie, die hier entsteht, wenn wir zusammensitzen. Und wir brauchen eine Stelle, zum Beispiel im Werra-Meißner-Kreis, die sich wirklich dafür einsetzt, Demokratie erfahrbar zu machen, mit uns allen. Also es war immer ein beklemmendes Gefühl, wenn man so durch die Schlagbäume gefahren ist, von Heiligenstadt, von der Arbeit nach Hause. Wieder ein Schlagbaum und noch ein Schlagbaum und dann ist man von Wallhausen nach Lindewerra so eigentlich fast direkt an der Grenze lang gefahren. Man hat das Leben im Westen sehen können. Und man wusste eigentlich, naja, ich muss erst mal 65 Jahre werden, ich muss erst mal Rentner werden, um irgendwann mal dahin zu kommen. Und das war irgendwie beklemmend und für mich gab es eigentlich nichts Größeres, als dann die Grenze aufging. Das, was wir hier erleben, ist ja kein deutscher Ort. Es ist ja ein europäischer Ort und daran muss man auch immer wieder erinnern, dass wir alle Teil eines großen Ganzen sind. Das, was wir jetzt hier und woran sich ja einige auch erinnert haben, hätte es ja ohne die polnische Solidarność, ohne Gorbatschow, ohne die Entwicklung in der damaligen Tschechoslowakei überhaupt nicht gegeben. Und die Sorgen, die wir uns um Demokratie machen, die machen sich viele Menschen derzeit auch in Polen, in Ungarn, in Frankreich, wo wir noch nicht wissen, ob am Ende Slowenien, ob am Ende sagen wir mal, der Demokratie verhaftete und verpflichtete Mensch wieder Präsident wird. Das ist alles offen. Die Entwicklung in Italien, in Schweden, in Österreich. Also das heißt, in ganz Europa erleben wir, wie Nationalismus und Populismus, auch wie Ängste vor Globalisierung und vor anderen, wo wir vielleicht auch nicht die richtigen Antworten gegeben haben, Menschen dazu führt, sich entweder völlig zurückzuziehen, sich auszuklinken oder sich von der Demokratie zu verabschieden.
Ja, ich wünsche mir, dass wir ein bisschen unvoreingenommener an die Menschen rangehen, mit einem offenen Auge, auch mit einem offenen Herzen, gerade auch in den Ländern der EU, wo wir vielleicht nicht immer zum Urlaub hinfahren. Das kann Bulgarien sein, das kann Rumänien sein, was wirklich mein Herzensland sozusagen ist. Und uns dort die Leute, die ja sehr, sehr häufig proeuropäisch sind, die Jugendlichen, die sind ja proeuropäisch, die wollen ja wirklich, die gucken auf Deutschland, die gucken auf die EU, dass wir uns die schnappen, dass wir denen zuhören, dass wir denen auch zuhören, wenn die vielleicht einen ganz anderen Weg gehen, als wir den gerade gehen, und die unterstützen und wirklich fördern. Wir hatten gestern eine Verabschiedung der Abiturientinnen und Abiturienten der Renanus-Schule. Und ich durfte ein Grußwort halten und man wird dann automatisch politisch. Und die Überschrift ist, wie viel Unwissenheit verträgt unsere Demokratie. Und jetzt muss ich mich auch mal so ein bisschen erinnern an meine Eltern, die Kriegskinder waren. Mein Vater ist als Krüppel nach Hause gekommen und meine Mutter erzählte, ihr Opa, meine Mutter stammt aus Bad Hersfeld, war Sozialdemokrat und musste ins KZ, weil er Sozialdemokrat war. Ja, die Zeitzeugen sind weg. Und machen wir uns nichts vor, alle Zeitzeugen sterben aus. Deswegen ist es so unendlich wichtig, dass wir uns Gedanken machen, wie erhalten wir unsere Demokratie mit dem, was wir wissen. Und wie vermitteln wir das vor allen Dingen. Und das ist eigentlich auch der Zettel, den ich mir ganz am Anfang genommen hatte, also mehr Beteiligungsmöglichkeiten mit niedrigeren Hürden. Also gerade auch im Bereich der direkten Demokratie. Wir sehen, die Schweizer sind am zufriedensten mit ihrem politischen System. Da ist es einfach von klein auf da, dass man sich beteiligen kann und auch eben Entscheidungen treffen kann. Und ich finde, das ist ein ganz wichtiger Punkt, der, glaube ich, auch für mehr Zufriedenheit sorgen würde. Das wäre mein Wunsch an die Zukunft, und egal, ob das jetzt auf der kommunalen Ebene ist oder die europäische Bürgerinitiative. Ich finde, das ist ein ganz, ganz zentraler Punkt, sodass eben direkte Demokratie auch wirklich die repräsentative ergänzen kann. Man kann Kinder unterrichten in der Schule, das ist eins. Ich kann mich heute nicht mehr an meinen Politikunterricht erinnern. Ich weiß noch nicht mal mehr, welchen Lehrer ich habe. Ich kann mich aber ganz genau daran erinnern, dass ich irgendwann mal in Facher an der Grenze war, mit einer Schule. Das war in der Grundschule. Kann ich mich auch daran erinnern, dass ein BGS-Beamter da war und hat uns was erklärt. Und wir wollten dann als Kinder natürlich logisch über diesen imaginären Streifen da. Und dann war der BGS-Beamte und hat es dann noch geschimpft. An solche Sachen kann ich mich erinnern. Die haben sich bei mir eingeprägt. Welchen Unterricht wir hatten, das weniger, aber das hat sich bei mir eingeprägt. In dem Fall muss ich gestehen, ich habe mich nicht so sehr für die innerdeutsche Geschichte, sondern eher für die osteuropäische Geschichte interessiert. Aber nichtsdestotrotz, wir hatten Freunde, die waren 88 noch aus der DDR geflohen, und wir haben alles versucht, um die quasi in Westdeutschland anzusiedeln. Warum sage ich das? Weil ich das interessant finde, dass die Menschen, die vor 89 die DDR verlassen haben, jetzt so wenig Empathie für Geflüchtete mitbringen. Ja? Und das fand ich jetzt spannend, weil bei meinen Kindern auf der Schule, obwohl es ein Gymnasium ist, hat die Direktorin relativ klar gesagt, egal was kommt, wir möchten mindestens 2 Klassen mit Geflüchteten hier einrichten, auch wenn das eigentlich nicht so vorgesehen ist. Warum? Um diese Empathie mit den Kindern zu erlernen. Und das finde ich auch, ich weiß nicht, wie das in Thüringen organisiert wurde, aber ich bin halt überrascht, wie schwierig das ist, in den Schulen quasi Menschen aus Syrien, aus Afghanistan, Michael hat es gesagt, die wissen ganz genau, dass die Polizei hier ihre Helfer ist. Die haben erfahren, was es bedeutet, in einem wirklichen autokratischen, diktatorischen System zu leben. Das sind die besten Fürsprecher für Demokratie, das sind die dankbarsten Mitbürgerinnen und Mitbürger. Wenn man die gewinnen kann, als quasi Zeitzeugen eines Bürgerkriegs aus den Ländern, von denen sie kommen, wenn man die mit in den Politikunterricht integrieren kann, in den Englischunterricht integrieren kann, in den Deutschunterricht integrieren kann, mit ihren Geschichten, finde ich, ist das für die Jugendlichen viel einfacher zu verstehen, warum wir hier die Demokratie verteidigen müssen.